Hallo zu InPixels 60 Sekunden, in denen wir euch heute zeigen, wie ihr dank MAMP WordPress auf eurem lokalen Rechner installieren könnt. Von mamp.info laden wir uns die aktuellste Version von MAMP runter. Mit Doppelklick auf die Installationsdatei führen wir den Installationsdialog aus und finden nun MAMP in unserem Programmordner. Wir öffnen MAMP und wählen nun Server starten aus. Es öffnet sich ein Browserfenster mit dem Startscreen. Wir sehen unter MySQL alle wichtigen Daten zu der Datenbank. Über PHP MyAdmin können wir eine neue Datenbank erstellen. Diese nennen wir WordPress-InPixels. Wir laden uns die aktuellste WordPress-Version und benennen sie in unseren Seitentitel um. Diese ziehen wir einfach in den htdocs-Ordner von MAMP. Wir starten die WordPress-Installation, indem wir in der Adresszeile unseren Seitentitel eingeben. Bei den Zugangsdaten geben wir unseren Datenbanknamen ein. Benutzer und Passwort lauten root. Wir befinden uns nun in der bekannten WordPress-Installation und geben alle unsere Daten ein. Wie ihr sehen könnt, haben wir nun eine funktionierende WordPress-Installation auf unserem Rechner installiert.